willkommen wieder bei der Janker Filmschmiede. Heute will ich definitiv mal testen, ob man mit diesem billigen Grünbelagentferner von Gewächshäusern, von den Plexiglasplatten, dürfte normalerweise nicht fehlen, Grünbelag oder Moos entfernen kann. Der Kanister hat für 5,99 € gekostet und ich komme her mit aus bis zu, muss ich erst einmal schauen, irgendwas mit 50 Quadratmeter muss da irgendwo stehen. Jetzt sehe ich es nicht mehr. Auf alle Fälle müsste ich so 50 Quadratmeter reinigen können. Ich habe ein kleines Gewächshaus und habe mir echt mal gedacht, einfach mit diesem Mittel hier den Grünspan entfernen. Müsste normalerweise funktionieren. Wir werden es einfach probieren. Ich habe jetzt vorgekeimt im Gewächshaus drinnen. Ich habe mir gedacht, ich fange schon mal ein bisschen an mit den Vorkeimen. Wir haben jetzt zu Ende März. Also morgen haben wir Ostersonntag und vorgekeimt habe ich Einlegegurken, Einlegegurken und Mangold. Die habe ich schon mal vorgekeimt und schauen wir mal, wie sich das Ganze entwickelt. Ich habe vor, allgemein dieses Jahr Sachen anzubauen, die wo entweder in die Gärtnereien recht teuer sind oder wo man selten bekommt, weil bestimmte Sachen bekommt man nicht so leicht, wie Grünkohl zum Beispiel. Da muss ich bei uns direkt schauen, gezielt, und das sogar im Winter, in die kalten Monate, wo eigentlich ein gutes Wintergemüse ist. Aber es ist schwierig, Grünkohl zu kriegen. Also Grünkohl werde ich anbauen. Mangold kriegt man zwar, aber ich baue den selber an, und Einlegegurken, weil ich da einige Rezepte habe, wo ich mal selber diese Sachen einlegen will. Dann werde ich anbauen Jalapenos, die kommen auch ins Gewächshaus, und bestimmte Tomatensorten und Gewächshaus Schlangengurken. Also das sind so Sorten, und Kopfsalat, solche Sorten, die wo man ja am Sommer günstig kriegt für 30-40 Cent. Die brauche ich selber gar nicht anbauen, weil da hat man mehr Arbeit und Wasserbedarf braucht man natürlich auch. Die kaufe ich natürlich, aber ausgefallene Sorten werde ich in Zukunft selber anbauen. Ich probiere das Objekt einmal aus, ob das funktioniert. Ich nehme euch dann einmal mit raus ins kleine Gewächshaus. Wir haben ein Kleingewächshaus, wir haben von Haus aus einen kleinen Garten und da muss man beschränkt anbauen, und da werde ich, wie gesagt, ausgefallene Sorten oder teure Sorten anbauen. Jetzt tue ich zuerst einmal mit dem Grünbelagentferner den Grünspan entfernen, weil das verschlingt zu viel Licht und Pflanzen brauchen eben viel Licht und sieht auch gar nicht schön aus. Also mit diesem Sinne, ich zeige euch dann draußen das kleine Gewächshaus. So, jetzt werde ich mir das Ganze in so einer alten Spülflasche umfüllen. Dann kann man das leichter auftragen. Das glaube ich reicht. Okay, dann gehen wir ins So, und das Ganze werden wir erst einmal ein bisschen einsprühen. Das geben mir so ausgediente Sprüher ganz gut. So, das lassen wir jetzt einmal. Hier noch ein bisschen rein.
bisschen einwirken und dann schauen wir mal. Ja, das lassen wir jetzt ein bisschen einwirken und dann schauen wir mal, wie das Ganze wird. Ja. Ich bin gespannt, ob der Grünspanentferner, der Grünbelageentferner tatsächlich ein bisschen was taugt. Und hier praktisch habe ich jetzt meine 5 Pflanzen Einlegegurken. 1, 2, 3, 4, 5. Und dann Mangold. 1, 2, 3, 4, 5. Dann habe ich mir da die Hilfspunkte gemacht, damit ich weiß, wie ich es gesehen habe. Und ja, die kommen natürlich dann später schon ins Freiland. Und wir versuchen unser bestes Glück. Aber ich finde, die Art vorziehen wird es besser, wie wenn man es direkt ins Freiland sieht. Man weiß nie, ob noch Frost kommt. Und wenn es dann einmal schöne Pflänzchen sind, dann ist die Gefahr nicht mehr so groß, wie wenn sie ganz klein sind. Ja, ich habe jetzt das Ganze mit diesem Sprüher aufgebracht und jetzt schauen wir mal. Und wischen einfach mal ein bisschen noch. Ja, was ist das, ein Schwamm? Jetzt schauen wir mal, ob sich das so einigermaßen bewährt. Also Dreck ist da reichlich dran, aber ich muss sagen, das funkt. Naja, das ist halt zu fest aufdrücken kann man leider nicht. Das ist der Nachteil. Aber da löst sie ziemlich leicht. Ich bin überrascht, das geht eigentlich ziemlich gut weg. Ja, das löst sich. Das andere ist außen. Gut. Okay. Ja, die ganzen Platten werde ich verstärken mit Holz und dann glaube ich geht es. Ja, im Großen und Ganzen scheint der Grünbelageentferner tatsächlich zu funktionieren. Einsprühen, kurz einwirken lassen und dann mit Wasserschwamm, mit feuchten Schwamm nachwischen. Das löst sich fast von selber. Und da muss ich sagen, für 5,99 € kommt man hier weit. Wenn man so einen alten Sprüher hat, perfekte Sache. Also kann ich nur weiterempfehlen. Und jetzt mal eine kurze Pause und mal einfach mal einen Schluck trinken. Ich bin ja nebenbei ein bisschen Veganer. Ja, was macht man nicht alles auf Ostern?
Also mir ist es wichtig, das Gewächshaus jetzt richtig auf Vordermann zu bringen, und dann geht es los mit meinem Grillpavillon. Da zeige ich euch dann mehr, was man aus einem Allzweckunterstand vom Baumarkt machen kann. Ob das Ganze funktioniert, das muss ich erst selber probieren, aber ich sehe es zuversichtlich, es funktioniert. Alles klar. Aber wie gesagt, jetzt kommt erst einmal das Gewächshaus dran, die ganzen Pflanzensachen, und dann geht es da weiter mit dem Grillhaus. Genau. Also Melirut, Grünbelageentferner für Gewächshäuser, Hohlkammerstickplatten, funktioniert tatsächlich. Also mit diesem Sinne, und beim nächsten Teil, wenn dann das alles gereinigt ist, zeige ich euch das nochmal, und dann, wie wir das Gewächshaus schön bepflanzen. Also die Gewächshaus ist richtig schön sauber geworden. Ich habe jetzt mal die ganze Frontseite getestet und die funktioniert perfekt mit dem Reiniger. Und den Rest machen wir dann jetzt den nächsten Tag. Aber kann sich sehen lassen. Also kann sich richtig sehen lassen. Also keine Angst, die Leiter kommt auch noch raus. Ja, haben wir wieder Feuerwehr oder Notarzt. Die Leiter kommt natürlich auch raus, die Poolleiter, die habe ich jetzt im Winter da herin lassen, weil da ist geschützt. Und diese Seite habe ich jetzt schon gereinigt. Das sind ein paar Stellen, das ist aber innen am Steg entlang, da kommt man gar nicht rein. Aber ansonsten geht der Grünspan perfekt weg mit den Fertigmix von Reiniger. Auch diese Seite haben wir schon. Ja. Also geht perfekt. Also ich bin total überrascht. Ein super toller Reiniger. Und jetzt machen wir halt das andere noch fertig. Ja, diese Seite entlang noch. Und Unkraut haben wir eigentlich keins drin. Das ist kaputtes Nagelkraut. Muss man warten, Liebstöckel, ob das nochmal kommt. Jetzt warten wir nochmal ab, sonst pflanzen wir ein neues so. Und die sind ein paar Pflanzen, die ich überwintert habe. Und hier kommen dann praktisch wieder Tomaten rein und Schlangengurken. Also alles, was man so braucht, kommt da wieder rein. Es ist ein kleines Gewächshaus, aber es reicht für unsere Zwecke aus. Der Boden ist auch noch super in Ordnung. Den werde ich bloß noch ein bisschen umackern oder umgraben. Und hier habe ich schon das vorgesehene Zeug. Einlegegurken, Mangold, und hier habe ich Riesensonnenblumen, die werden bis zu 4 Meter hoch. Und das passt einwandfrei. Und hier kommen wieder die Schlangengurken raus, auf dem Gitter. Und hier kommen die Jalapenos. Und wie gesagt, ausgefallene Tomatensorten, und dann liegt eigentlich nichts mehr im Weg, hoffe ich. Also mit diesem Sinne wünsche ich euch was, bis zum nächsten Video. Ich zeige euch dann mehr, wenn es dann zum Bepflanzen des Gewächshauses ist und wenn ich die ganzen Platten gereinigt habe. Also mit diesem Sinne, schönes Osterfest, und dann sehen wir uns beim nächsten Video wieder, oder? Also habe ich die Ehre, macht es gut. Servus.